Also wir gehen heute auf einen 2500er campen und ich gebe euch alle 100 Höhenmeter das Update. Ready, Mädels? Ja. Die Motivation ist aktuell noch ein 9 von 10. Erste 100 Höhenmeter. Wie fühlst du dich? Also wir haben schon fast 200 und uns ist schon allen ein bisschen schwindelig. Mein Ziel ist, dass wir einen Steinbock sehen. Die Luft ist halt auch nicht die der meisten CO2. Wenn es jetzt gerade richtig steil raufgeht, schaffen wir schon. Wir haben einfach genug Traubenzäckerli. 300 Höhenmeter. Schon fürs Wahl. Jetzt sind wir da mal so den ersten Stutz rauf. Jetzt sind wir alles rauf. Jetzt noch ein bisschen Räder. Der Berg da heisst, die Kette wissen wir nicht. Erste Pause. Rot wie eine Tomate. Eigentlich schießt es gerade alle an, aber der Block? Nee, perfekt. Immer noch motiviert. Das ist ein kleiner Bub. Schnee. Ole. 400! Woo! Wir sind richtig motiviert, weil wir haben gerade eine Business-Idee herausgefunden. So Laufen macht echt kreativ. Es hat etwas mit Wandern zu tun. Ich jetzt irgendwann mal erklären. Es ist jetzt richtig schön, jetzt geht es auch nicht mehr so den Hang ab. Man fühlt sich ein bisschen freier, wenn man nicht aufpassen muss.